Hochglanzleisten in Schwarz sehen leider nur beim Kauf gut aus und danach ganz schnell so wie bei unserem Auto. Es gibt leider auch viele Wege, die kaputt zu machen während der Aufbereitung. In diesem Video zeige ich dir 2 einfache Wege, wie du die selber aufbereiten kannst, ohne was kaputt zu machen, mit nicht so viel Aufwand und trotzdem schönem Ergebnis. Leider sind die schwarzen Hochglanzleisten so weich, dass du selbst bei schonender Handwäsche nach 1 bis 2 Jahren zerkratzte Flächen hast. Das heißt, du wirst nicht umhin kommen, sie zwischendurch aufzubereiten, wenn du immer schön tiefschwarze Leisten haben willst und nicht so ein weiß-graues Ergebnis wie bei dem Auto hier. Zu Hause kannst du das wirklich selber machen und da gibt es auch 2 Schwierigkeitsgrade oder 2 Equipmentgrade. Einmal wirklich nur von Hand und mit einer günstigen Einsteigerpoliermaschine. Beide zeige ich dir hier, wie sie gehen, worauf du achten musst und auch im Vergleich, sodass du für dich entscheiden kannst, welche Variante für dich relevant ist. Ich würde sagen, let's go. Schauen wir uns an, wie die Leisten vorher aussehen. Also links hier absolut zerballert. Ich hoffe, soweit kommt es bei deinem Auto nicht. Das ist wirklich ein Extremfall. Rechts üblicher Zustand nach einigen Jahren, Wäsche, Waschstraße, was auch immer. Also rechts kann man sich daran orientieren. Links mal der Extremfall, um auch mal abzugrenzen, was geht und was eben auch nicht geht. Ich klebe jetzt hier ab, um Unterschiede zu sehen. Das bitte nicht nachmachen, das ist auf keinen Fall nötig. Du kannst, wenn du möchtest, unten die Gummileisten und oben die Gummileisten abkleben, wenn du dir Sorge machst, dass die Politur da Flecken macht. Aber wenn man die sofort abwischt, vielleicht nochmal mit fetter Isopropanol, macht das gar nichts aus. Ich nehme die Sonax Cutmax, das ist eine relativ milde Schleifpolitur, aber eine grobe Politur und ein mittelweiches Polierpad. Wichtig ist gerade bei Hochglanzleisten nicht zu grob reingehen, sondern rantasten, also erstmal eine milde Kombination ausprobieren, einmal gucken, was geht und dann eventuell stärker werden, mal gucken, ob die Kombination hier schon gereicht hat. Ja, wir sehen, es ist noch ziemlich stark zerkratzt, auch wenn schon eine Menge passiert ist. Das heißt, wir legen nochmal einen Zahn zu, erhöhen die Abrasivität, die Grobheit der Politur. Das tun wir, indem wir die gleiche Politur verwenden und ein etwas härteres Pad. Das wäre quasi eine halbe Abstufung. Würden wir jetzt gleich ein hartes Pad und eine härtere Politur oder schärfere Politur nehmen, hätten wir gleich einen ganzen Schritt. Aber immer, wie gesagt, langsam rantasten. Bei der Politur von Hand ist der Druck ganz entscheidend. Ob du jetzt hoch und runter, links nach rechts oder im Kreis polierst, spielt überhaupt keine Rolle. Wichtig ist, dass du wirklich Schmackes reingibst, also wirklich zwischendurch mal die Hand wechseln und Druck auf die Oberfläche geben. Das ist ganz entscheidend fürs Ergebnis. Wer da nur so ein bisschen rüberrubbelt, der kriegt kein Ergebnis. Also hier wirklich mal ein bisschen Power machen und das Fitnessstudio dafür am nächsten Tag sparen. Du polierst am besten so lange, bis die Politur anfängt durchsichtig zu werden. Also sie ist am Anfang sehr milchig, wird dann immer durchsichtiger. Dann kannst du abwischen und mit der Lampe kontrollieren. Das machen wir jetzt hier aber nicht, sondern wir machen erstmal die Maschinenanwendung. Ich verwende hier die Proxon EPE. Das ist eine Anfängerpoliermaschine, die liegt so im Bereich 120 bis 160 Euro, je nach Set und Shop und fange auch wieder mild an. Erstmal trotzdem eine Cut-Politur, also die gleiche Politur und ein mittelhartes Polierpad, auch wenn es gelb ist, ist etwa die gleiche Härte und poliere mich da erstmal so rein. Wichtig ist, die Drehzahl nicht zu hoch, gerade an so Leisten, wenn die heiß werden, kann es passieren, dass da mal eine Kante irgendwie drunter leidet. Also je nach Maschine so eine mittlere Drehzahl. Bei der Proxon, weil die einfach nicht so viel Leistung hat, kann man schon 3/4 bis volle Leistung geben. Da braucht man sich keine Sorgen zu machen. Übrigens, wenn das Pad schwarz wird, ist gar kein Problem, das ist relativ normal. Die Leisten sind quasi auf Folie lackiert und dann aufgeklebt, kann man so sagen, und haben nur eine hauchdünne Klarlackschicht, die schon durch die Wäsche abgenutzt wird. Also keine Sorge, wenn ein Pad schwarz wird, ist alles soweit richtig. Hier hat mir die Kombination mit dem mittelharten Pad gereicht. Das heißt, ich gehe gleich in den zweiten Polierschritt, den Finish-Poliergang. Das brauchen wir einfach bei so einer empfindlichen Leiste. Dafür eine Perfect Finish, klassische Hochglanzpaste und ein noch weicheres Pad, als ich eben benutzt habe. Verfahren ist genau das gleiche. Wir polieren immer so lange, bis die Politur möglichst durchsichtig wird, weil dann ist sie fertig poliert und gibt das den besten Hochglanz. Im oberen Bereich machen wir genau das gleiche von Hand, gleiches Polierpad, gleiche Politur. Hier natürlich den Druck ein bisschen anpassen. Wir brauchen schon Druck, aber man sieht auch, das Pad ist deutlich weicher, da braucht man etwas weniger Druck, aber sonst alles genauso wie vorher, so lange polieren, bis die Politur anfängt milchig zu werden. Einmal abwischen, kontrollieren und sich über das Ergebnis hoffentlich freuen. Mal schauen, ob es einen Unterschied gibt. Jetzt kommt der Moment der Wahrheit. Jetzt zeige ich dir, ob es einen Unterschied gibt zwischen der Handanwendung, die zeitlich eigentlich das gleiche oder den gleichen Zeitaufwand erfordert hat, aber natürlich ein Vielfaches anstrengend war, dafür deutlich günstiger ist, und der Maschinenanwendung in einer Einsteigermaschine, die man sich auch so kaufen kann, wenn man sagt, Autopflege ist mein Hobby, ich will vielleicht hier und da ab und zu mal was machen. Ob man das nur für die B-Säulen braucht oder ob sich das erst lohnt, wenn man mehr macht, zeige ich dir jetzt. Auf der linken Seite kann ich ganz klar sagen, das Beispiel war jetzt nicht repräsentativ, die Leiste ist eigentlich kaputt. Das heißt, hier hätte man noch viel schärfer rangehen müssen, aber das ist gerade für jemanden, der das erste, zweite, dritte Mal macht, sehr heikel, weil die Leisten sind schnell durchpoliert, sind sauempfindlich. Deswegen wirklich langsam rantasten und dann ist das Ergebnis auch gar nicht so krass unterschiedlich. Auf der rechten Seite, was einen typischen Ausgangszustand für eine ungepflegte Leiste darstellt, finde ich das Ergebnis deutlich ist der Unterschied im Ergebnis deutlich sichtbar. Da hat die Maschine
Maschine viel mehr rausgeholt, gerade im groben Bereich viel mehr Kratzer rausgeholt als die Handanwendung und ich finde, wir sehen deutlich einen Unterschied. Insgesamt aber haben beide Varianten ein schönes Ergebnis gemacht und haben eine deutliche Verbesserung gezeigt. Vor allen Dingen so im normalen Umgebungslicht haben wir eine viel tiefere schwarze Leiste, als sie vorher war. Also beide Anwendungen sind wirklich vollkommen ausreichend und sinnvoll, wobei die Maschine natürlich am Ende hier ein bisschen die Nase vorn hat. Sollte man aber auch meinen, das ganze Setup sozusagen ist eine ganze Ecke teurer, nämlich so um die 120 € teurer als das Handsetup, weil das kostet natürlich auch Geld, so ein Handpolierpuck. Deswegen so ungefähr 120 € Differenz. Übrigens, alle Produkte, die wir verwendet haben und die wir empfehlen, unten in der Videobeschreibung zum Angucken, Nachlesen und Nachkaufen. Mit dem Code AUTOLACKAFFEN sparst du auch noch 10% auf deinen Warenkorb bei waschguru.de. Also lohnt sich auf jeden Fall, wenn du dir die Maschine kaufst oder sowieso 10% sparen, ist immer gut. Schreib mir doch mal gerne in die Kommentare, ob du dir eher die Handpolitur oder eher die Maschinenpolitur zutraust. Ich danke dir fürs Zuschauen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Hau rein!